Sind so schön dünn geschnitten. Es ist heiß. Kommt mein Fenchel hier rein. Und hier mache ich schon ein bisschen Gemüsegewürz. So gibt der Fenchel und die andere Gemüse auch schon ein bisschen Wasser ab. Und alles nimmt so quasi Geschmack voneinander, verbinden sich so schön. Kurz umrühren, kann ich auch ein bisschen runter mit der Hitze und Deckel drauf. Kann ich die nächste Gemüse schneiden, aber es geht auch, dass man alles zuerst schneidet und dann kocht. Mache ich auch schon dort in die Pfanne rein. Siehst du, ich habe kein Wasser dazu gegeben, weil die Gemüse natürlich Wasser abgeben. Aber das nur, wenn ich den Deckel arbeite. Wenn ich hier offen lassen würde, dann, sie geben zwar Wasser ab, aber das verdünstet so schnell, dass das Risiko groß ist, dass das ganze Gemüse verbrennt. Nochmal zu.